أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Es wurde über die Schlacht von Tabuk berichtet. Heute möchte ich weitere Einzelheiten dieser Reise schildern. An dieser Stelle wird auch erwähnt, wie die Heuchler versuchten, dem Gesandten Allah sallam, Schaden zuzufügen. Die Hintergründe sind folgende. Tatsächlich verbarg sich hinter der Schlacht von Tabuk eine gemeinsame Intrige der Juden, Christen und der Heuchler. Nachdem all ihre Pläne gescheitert waren und es ihnen nicht gelungen war, den Islam und den heiligen Propheten sallam, zu vernichten, auch mehrere Mordversuche am heiligen Propheten sallam, fehlgeschlagen waren, griffen sie zu dieser Planung als letztes Mittel. Hätte es nicht die göttliche Unterstützung und die Hilfe Gottes wie zuvor gegeben, so wäre dies zweifellos der erfolgreichste Versuch der Heuchler gewesen. Denn die Vernichtung der Muslime wäre bei jedem Schritt gewiss gewesen. Wir haben bereits gesehen, wie ihre früheren Versuche misslangen. Doch der Gott, der die Muslime auf dem Schlachtfeld von Badr auf unglaubliche Weise zum Sieg führte und dessen unaufhörliche Unterstützung und Hilfe den Muslimen bis zur Schlacht von Hunain immer wieder zum Erfolg verhalf, und in jeder gefährlichen Situation stand der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam unter Allahs Schutz. Genau diese Ereignisse wiederholten sich auch hier. Die Reise von Medina nach Tabuk glich sozusagen einer Reise durch das Tal des Todes. Dort heil und unversehrt in Tabuk anzukommen und anschließend die Rückreise anzutreten, genügte, um die Heuchler schier wahnsinnig zu machen. Dass die vom römischen Kaiser unterstützten Heere flüchteten oder sich aus Furcht erst gar nicht zum Kampf stellten, war eine weitere erstaunliche Begebenheit. Zudem gerieten alle feindlichen Mächte an den Grenzen Arabiens in Panik, was dazu führte, dass die meisten von ihnen zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kamen, um nach Frieden zu bitten und sich in der Entrichtung der Jizya in Sicherheit wähnten. All diese Ereignisse machten die Pläne der Heuchler zunichte. Denn die Heuchler hatten nicht im Entferntesten damit gerechnet, dass irgendein Muslim einschließlich des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam selbst unversehrt nach Medina zurückkehren könnte. Als nun dieses 30.000 Mann starke Heer mit wehenden Fahnen des Sieges und der göttlichen Unterstützung unter der Führung ihres geliebten heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam die Rückreise nach Medina antrat, hielten die Heuchler es für unerlässlich, ihren letzten Pfeil aus dem Köcher zu ziehen.
Ihr Plan war, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam unter keinen Umständen nach Medina zurückkehren sollte. Gott bewahre. Zu diesem Zweck schmiedeten sie eine Verschwörung, um den heiligen Propheten zu töten. Es ist sogar durchaus wahrscheinlich, dass diese Verschwörung bereits im Voraus als letzter Schlag geplant war. Der Plan sah vor, dass die Muslime entweder auf dem Hinweg oder in Tabuk ums Leben kommen sollten. Sollten sie aber unversehrt zurückkehren, so sollten sie auf dem Rückweg getötet werden. Diese Vermutung könnte deshalb zutreffen, weil nicht alle großen Anführer der Heuchler anwesend waren, sondern nur eine Gruppe von Heuchlern, die im Heer mitreiste und bei jeder Gelegenheit das Gift ihrer feindlichen Propaganda verbreitete. Doch einen derart weitreichenden Schritt konnten sie nur wagen, wenn es bereits im Vorfeld detailliert geplant worden war. Diese gefährliche Verschwörung führten sie jedenfalls wie folgt aus. Auf dem Rückweg gab es eine Stelle, an der sich das Tal in zwei Wege teilte. Ein Weg war breit und eben, der andere schmal und führte durch eine schwer passierbare hohe Schlucht. Diese stellte auch eine Art Abkürzung dar. Das muslimische Heer musste genau durch diese Schlucht ziehen. Die Heuchler planten, dass, wenn das gesamte Heer eine große Menschenmenge genau auf der Höhe der Schlucht vorbeizöge, in dieser nächtlichen Dunkelheit, denn die Reise fand nachts statt, so sollten sich dann alle Heuchler in der Nähe der Kamelstute des heiligen Propheten versammeln und sie gemeinsam an den Rand der Schlucht treiben und die Seile des Sattels durchschneiden. So würde die Kamelstute, Gott bewahre, den heiligen Propheten in die Tiefe der Schlucht oder der Grube stürzen. In der Dunkelheit der Nacht würde das dann auch niemand als Unfall merken und jeder würde das als Unfall ansehen und niemand würde einen Mordschlag vermuten. Hazrat Urwa bin Zubair radhiyallahu anhu berichtet, sagt, als der heilige Prophet sallam, er sagt, dass eine Gruppe von Heuchlern den heiligen Propheten zusammen zu töten beabsichtigte, als dieser von Tabuk nach Medina aufbrach. Es wurde beschlossen, ihn auf dem Weg von der Spitze einer Schlucht zu stürzen. Doch im letzten Moment informierte Allah den heiligen Propheten sallam, über die Verschwörung der Heuchler. Daraufhin ließ der heilige Prophet verkünden, dass niemand die Schlucht passieren sollte, außer ihm sallam, selbst und 3 seiner Gefährten. Er sagte, ich werde von der Schlucht ausgehen, alle anderen bleiben hier und gehen von der anderen Seite. Und die Gefährten waren Hazrat Huzaifa bin Yaman, Hazrat Hamza bin Amr Aslami und Hazrat Ammar bin Yasir. Für den Rest des Heeres befahl er, durch eine weite Ebene am Fuße des Tals zu ziehen. Durch diese plötzliche Routenänderung schien die Planung der Heuchler vereitelt zu sein. Doch sie ließen dennoch nicht von ihrer niederträchtigen Absicht ab. Sie wählten umgehend 12 oder 15 Personen aus und beschlossen, dass diese ihre Gesichter mit Tüchern verbergen und sich schnell zur Schlucht begeben sollten. Und gemäß dem zuvor vereinbarten Plan sollten sie plötzlich die Kamelstute des heiligen Propheten in Panik versetzen und erschrecken, damit Gott bewahre, der von ihnen erhoffte Unfall eintreten würde. So geschah es, als der heilige Prophet in der Schlucht unterwegs war, hörte er Schritte von Leuten, die auf ihn zukamen und seine Kamelstute erschreckten, wodurch sogar etwas Gepäck herunterfiel.
Daraufhin befahl der heilige Prophet Hazrat Huzaifa, diese Heuchler anzugreifen und zu verscheuchen. Hazrat Huzaifa begann, ihre Reittiere mit einem Stock zu schlagen und rief: O Feinde Allahs, weicht zur Seite! Die Heuchler erkannten, dass der heilige Prophet ihre List durchschaut hatte. Da sie nicht erkannt werden wollten, stiegen sie schnell die Schlucht hinab und mischten sich dann unter das Heer. Hazrat Huzaifa kehrte zum heiligen Propheten zurück. Er sagte, der heilige Prophet sagte: Huzaifa, treib mein Reittier von hinten an, denn es hat sich erschreckt. Und O Ammar, treib es von vorne an, damit die aufgeschreckte Kamelstute wieder auf den richtigen Weg findet. In einer anderen Überlieferung wird berichtet, dass Hazrat Huzaifa dass 12 Männer den heiligen Propheten zusammen in der Schlucht aufhielten, als sie diese erreichten. Er sagt, als ich den heiligen Propheten darüber informierte, rief er sie zur Rede, woraufhin sie sich umdrehten und flohen. Der heilige Prophet wies uns an: Habt ihr sie erkannt? Wir erwiderten: O Gesandter Allahs, wir haben sie nicht erkannt, da sie ihre Gesichter verhüllt hatten und es dunkel war. Doch wir haben ihre Reittiere erkannt. Die Leute wussten von den Reittieren auch. Der heilige Prophet sagte, sie werden bis zum jüngsten Tag Heuchler bleiben. Und kennt ihr ihre Absicht? Fragte der heilige Prophet. Die Gefährten sagten: Nein, wir wissen es nicht. Der heilige Prophet erklärte, sie absichtigten, mit dem Gesandten Allahs in der Schlucht zusammenzustoßen und ihn dort hinabzustürzen. Wir fragten, sagen die Gefährten, werden Sie nicht eine Botschaft an ihre Stämme senden, damit jeder Stamm den Kopf des jeweiligen Übeltäters zu ihnen schickt? Sie sollten bestraft werden, sie sollten getötet werden. Der heilige Prophet sagte: Nein. Ich möchte nicht, dass die Bewohner Arabiens untereinander behaupten, dass Muhammad der Mörder seiner eigenen Leute ist. Gemäß einigen Überlieferungen befand sich der heilige Prophet noch auf seiner Kamelstute, als ihm eine Offenbarung zuteil wurde. Hazrat Huzaifa stand in seiner Nähe. Der heilige Prophet rief ihn: Wer ist dort? Er antwortete: Ich bin's, Huzaifa. Daraufhin sagte der heilige Prophet: Ich werde dir ein Geheimnis anvertrauen. Sprich mit niemandem darüber. Dann erzählte der heilige Prophet ihm die Namen aller Angreifer, von jedem Einzelnen, und sagte auch, dass mir verboten wurde, ihr Totengebet zu leiten, und sie sind Heuchler. Gemäß den Überlieferungen nannte der heilige Prophet 12, 13 oder 15 Namen. Da der heilige Prophet Hazrat Huzaifa geboten hatte, dieses Geheimnis niemandem preiszugeben, teilte Hazrat Huzaifa diese Namen niemals jemandem mit. Sogar während des Kalifats von Hazrat Umar, als die Leute wussten, dass Hazrat Huzaifa Zeuge des Vorfalls war und er die Namen kennt, wählte Hazrat Umar folgende Methode. Hatte er Zweifel an jemanden, so hielt er Hazrat Huzaifa fest und nahm ihn zum Totengebet mit. Also es starb jemand, bei dem Hazrat Umar Zweifel hegte, ob diese Person zu den Verschwörern gehöre, nahm er Hazrat Huzaifa am Arm und führte ihn zum Totengebet mit. Weigerte sich Hazrat Huzaifa mitzugehen, so verstand Hazrat Umar, dass es sich um einen der Heuchler handelte, und auch er nahm dann nicht am Totengebet teil. Einer Überlieferung Sahih Muslim zufolge waren es 14 oder 15 Personen. Es wurde aber auch erwähnt, dass 12 Heuchler waren, die an dieser Verschwörung teilnahmen, und 3 andere Gefährten waren zu diesem Zeitpunkt ebenfalls in der Schlucht zwar waren, aber sie diese Ankündigung des Aufrufs nicht gehört haben, dass man nicht den Schluchtweg wählen soll. Diese 3 Personen wurden daher als entschuldigt betrachtet. Als es am Morgen dämmerte, kam Hazrat Usaid bin Husair, der Anführer des Stammes Aus, zum heiligen Propheten. Der heilige Prophet berichtete ihm, dass in der vergangenen Nacht 12 Heuchler beabsichtigt hatten, ihn in die Schlacht zu folgen und in der Dunkelheit der Nacht die Sattelgürtel
des Kamels durchzuschneiden und sie mit einem spitzen Gegenstand zu stechen, damit sie schneller liefe, bis sie ihn zusammen von seiner Kamelstute stürzen. Daraufhin sagte Usaid, O Gesandter Allahs, sallallahu alaihi wasallam, befehlen Sie jedem Stamm, die Personen zu töten, die an dieser Verschwörung beteiligt waren. Voller Leidenschaft fuhr er fort, O Gesandter Allahs, sollen solche Leute einfach so ungestraft davonkommen? Wie lange sollen wir sie noch dulden? Dabei sind die Heuchler heute in der Minderheit, gedemütigt, und der Islam hat festen Fuß gefasst. Der heilige Prophet sallam entgegnete darauf, ich möchte nicht, dass die Menschen sagen, Mohammed sallam habe nach Beendigung des Kriegs zwischen ihm und den Götzendienern begonnen, nun seine eigenen Gefährten zu töten. Hazrat Usaid entgegnete, O Gesandter Allahs, diese Leute sind keine Gefährten. Sie waren niemals ihre Gefährten. Der heilige Prophet fragte, bezeugen Sie nicht, dass es keinen Gott außer Allah gibt? Also Usaid erwiderte, doch, das tun sie. Aber ihr Zeugnis ist bedeutungslos. Sie sprechen es nur mit dem Mund aus, im Herzen gibt es kein solches Zeugnis. Er sagte, weil sie das Glaubensbekenntnis anerkennen und es lediglich mit dem Mund aussprechen, werde ich sie nicht töten. Die heutigen sogenannten Gelehrten, die Fatwas, Rechtssprüche erlassen, dass diejenigen getötet werden sollen, die die Kalima sprechen, sollten diese Anweisung vor Augen halten. Also Muslim berichtet, dass die Heuchler von Medina, als sie erfuhren, dass der Kampf nicht eskaliert war und Mohammed, der Gesandte Allahs, wohlbehalten zurückkehrte, erkannten, dass das Geheimnis ihrer heuchlerischen Machenschaften nun Mohammed offenbart worden war. Sie nahmen an, der Bestrafung nun nicht mehr entgehen zu können. Daraufhin positionierten sie einige Männer in einer Entfernung von Medina in einem äußerst schmalen Weg, der nur von einem Reittier gleichzeitig passiert werden konnte. Als der Heilige Prophet sich an diesem Ort näherte, teilte Allah ihm durch Offenbarung mit, dass sich der Feind auf beiden Seiten des Weges verbarg. Er wies einen Gefährten an, dorthin zu gehen, nachzuschauen. Dieser ritt schnell dorthin und entdeckte einige versteckt sitzende Männer, die sich versteckt hielten. Es gibt verschiedene Überlieferungen zu diesem Vorfall. Dies ist eine, die Muslim erwähnt hat. So wie sich Angreifer aufhalten. Als dieser Gefährte ankam, flohen diese Leute. Der Heilige Prophet jedoch hielt es nicht für angebracht, sie zu verfolgen. Als er Medina erreichte, begannen die Heuchler, die nicht an diesem Krieg teilgenommen hatten, allerlei Entschuldigungen vorzubringen. Der Heilige Prophet akzeptierte diese zwar, doch war es nun an der Zeit, den Muslimen die wahre Natur der Heuchler zu offenbaren. Dies wurde dann bekannt gegeben. Es gibt jedenfalls verschiedene Überlieferungen bezüglich des Aufenthalts oder des Vorgehens oder der Art der Ausführung. Es ist aber immer derselbe Vorfall, dass man versucht hat, in dieser engen Schlucht den Heiligen Propheten Schaden zuzufügen. Gott bewahre. Wie bereits erwähnt, hatten die Verschwörungen der Heuchler nach der Eroberung Mekkas an Intensität gewonnen. Als sie erkannten, dass die umliegenden arabischen Stämme, einschließlich der jüdischen Stämme, nun ihre Macht verloren hatten und unterworfen worden waren, planten sie nun, Hilfe von externen großen Mächten wie dem römischen Kaiser einzuholen. Außerhalb Arabiens. Gleichzeitig planten sie in Medina ein permanentes Zentrum zu errichten, wo sie ihre Verschwörungspläne gegen den Islam und gegen die Muslime schmieden können. Dieses Zentrum sollte auch dazu dienen, Waffen zu lagern, sollte jedoch unauffällig sein, dass andere Muslime keinen Verdacht schöpften. Daraufhin trat Abu Amir, der einige Zeit von der Bildfläche verschwunden war, plötzlich in Erscheinung. Die Propagandisten der Heuchler begannen ihn, Abu Amir, Rahib zu nennen. Also Abu Amir Rahib zu nennen. Er schlug vor, in Kuba eine Moschee für dieses Zentrum zu errichten.
Der Geschichte heißt es weiter über Abu Amr, dass er unter dem Namen Abu Amr Rahib bekannt war und dem Stamm der Khazraj angehörte, wie bereits in den Raswat über ihn berichtet wurde. Nachdem der heilige Prophet nach Medina gekommen war, begab sich Abu Amr nach Mekka und stachelte die Quraysh zum Krieg an gegen den heiligen Propheten. Er sagte, ich stehe an eurer Seite und mein Stamm folgt mir. Wenn ihr gegen Mohammed kämpft, werden wir uns euch anschließen. Er nahm in der Schlacht von Uhud an der Seite der Quraysh teil. Als Abu Amr den Fortschritt des Islam sah, wurde er zutiefst beunruhigt und verbrannte in seinem Hass. Er ließ gegraben inmitten des Schlachtfelds von Uhud graben lassen. In einem davon fiel auch der heilige Prophet sallam und wurde schwer verletzt. Als die Schlacht von Uhud begann, rief Abu Amr seinem Stamm zu: O Leute meines Stammes, ich bin Abu Amr, doch diese waren bereits Muslime geworden. Und sie antworteten ihm: O du Gottloser, du bist hier nicht willkommen. Sie schimpften und verfluchten ihn. Daraufhin sagte Abu Amr: Nach mir ist mein Stamm sehr verdorben. Danach begaben sich viele Leute aus dem Stamm von Abu Amr, die dem heiligen Propheten feindlich gesinnt waren, nach Mekka. Der Vorfall hatte sich bereits vor Uhud ereignet. Als Abu Amr ging, folgten ihm auch jene, die noch nicht Muslime geworden waren. Ihre Anzahl betrug etwa 50. In den Überlieferungen wird auch ein Gebet des heiligen Propheten gegen Abu Amr erwähnt, nämlich dass der heilige Prophet zusammen dafür betete, er möge in der Fremde einen einsamen Tod sterben. Eine andere Überlieferung besagt, dass Abu Amr den heiligen Propheten zusammen traf, als dieser in Medina ankam. Er fragte: O Mohammed, wozu rufst du die Menschen auf? Der heilige Prophet antwortete: Ich rufe dich zum Din Hanif, zum Glauben des einen Gott auf, jener Religion, von der du selbst behauptest, sie zu suchen. Abu Amr fragte: Bist du selbst auf dieser Religion? Der heilige Prophet erwiderte: Ja, absolut. Dann lud der heilige Prophet ihn zum Islam ein. Doch dieser lehnte ab. Er war neidisch und verunglimpfte ihn. Abu Amr verspottete den heiligen Propheten und sagte: Wer von uns beiden lügt, dem möge Allah als Fremden und Heimatlosen sterben lassen. Dabei deutete er auf den heiligen Propheten. Dieser Sassam antwortete ihm: Ja, Allah wird dem Lügner genau das antun. Anschließend hielt Abu Amr seine Stammesmitglieder davon ab, dem heiligen Propheten zu folgen und drängte sie, ihm nicht zu gehorchen. Derweil zeigten sich die Zeichen und Wunder des heiligen Propheten täglich und seine Anhänger, insbesondere die Leute aus Abu Amrs Stamm, nahmen stetig zu, wodurch Abu Amr noch wütender wurde. Daraufhin tat sich Abu Amr mit den Heuchlern zusammen und baute eine Moschee, die in der islamischen Geschichte als Masjid al-Zarar bekannt ist. Sein Ziel war es, dort Menschen zu versammeln, mit ihnen zu sprechen und sie davon abzuhalten, dem heiligen Propheten zusammen zu folgen. Einer Überlieferung zufolge sagte Abu Amr zu seinen verbündeten Verschwörern: Baut eine Moschee und macht sie zu eurer militärischen Basis, um euch auf den Krieg vorzubereiten. Ich werde den römischen Kaiser treffen und ein großes Heer mitbringen, um Mohammed und seine Gefährten aus Medina zu vertreiben. Daraufhin begab sich Abu Amr ins römische Reich und traf den römischen Kaiser Heraklius in Syrien. Er versuchte Heraklius zum Krieg gegen den heiligen Propheten und die Muslime zu überreden. Er beschrieb die Muslime als schwache, arme und zahlenmäßig unterlegene Menschen, deren Feinde zahlreicher seien, und beteuerte, man brauche sich nicht vor ihnen zu fürchten. Er warnte ihn, dass es für sein Reich in Zukunft nachteilig sein würde, wenn er keine Maßnahmen gegen die Muslime ergriffe. Heraklius gestattete ihm, bei sich zu bleiben und versprach ihm seine Hilfe.
In dieser Zeit verkündete Abu Amir seinen gleichgesinnten, bösartigen Verschwörern die frohe Botschaft, dass er bald mit einem sehr großen Heer einen Angriff auf Medina durchführen würde und forderte sie auf, eine besondere Unterkunft für ihn zu bauen. Mit diesem Ziel vor Augen bauten die Heuchler in Quba eine Moschee. Diese Moschee wird Masjid al-Zirar genannt. Doch auch dieser Wunsch erfüllte sich nicht. Und schließlich starb Abu Amir in Syrien in Einsamkeit und Heimatlosigkeit. Das Gebet, das er über den heiligen Propheten ausgesprochen hatte, kehrte auf ihn also zurück. Es gibt verschiedene Meinungen darüber, wann er verstarb. Einige meinen, er starb im 9. Jahr nach der Hijra, andere im 10. Jedenfalls starb er in Einsamkeit. Nachdem die Heuchler den Bau der Moschee abgeschossen hatten, suchten sie den heiligen Propheten auf und baten ihn darum, dass er darin betet. Durch göttliche Weisheit geschah es, dass diese Leute gerade zu dem Zeitpunkt zum heiligen Propheten kamen, um die Öffnung dieser sogenannten Moschee zu beantragen, als dieser sich auf die Reise nach Tabuk vorbereitete. Sie sagten: O Gesandter Allahs, wir haben eine Moschee für Kranke, Bedürftige und Regennächte gebaut. Wir wünschen, dass Sie kommen und für uns darin beten. Der heilige Prophet erwiderte: Ich bin im Moment beschäftigt und bereite mich auf die Reise vor. Wenn wir von der Reise zurückkommen, werden wir darin beten. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam von der Expedition von Tabuk zurückkehrte und sich an einem Ort namens Si'awan niederließ, der etwa eine Stunde von Medina entfernt war, wurde der folgende Vers über die von den Heuchlern gebaute Moschee auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam herabgesandt. وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ وَإِرْصَادًا لِمَنْ حَارَبَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ مِنْ قَبْلُ وَلَيَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا الْحُسْنَى وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. Das bedeutet: Und jene, die eine Moschee erbaut haben, um Unheil, Unglauben und Spaltung unter den Gläubigen anzustiften und als einen Hinterhalt für den, der zuvor gegen Allah und seinen Gesandten Krieg führte. Und sie werden sicherlich schwören, wir bezweckten nur Gutes. Doch Allah ist Zeuge, dass sie bloß Lügner sind. Nach dieser Offenbarung rief der heilige Prophet Hazrat Malik bin Dusham und Hazrat Man bin Adi zu sich und befahl ihnen, die Masjid al-Zirar abzureißen. In einigen Überlieferungen wird auch erwähnt, dass der heilige Prophet Hazrat Asim bin Adi und Amir bin Sakan und Hazrat Hamza, den Mörder von Hazrat Hamza, Wahshi und Suwaid bin Abbas für den Zweck entsandte. Im Kommentar von Zarqani heißt es, dass der heilige Prophet möglicherweise zuerst 2 Personen entsandte und später weitere 4, zu deren Unterstützung geschickt wurden. Jedenfalls befahl der heilige Prophet ihnen, zum Masjid al-Zirar zu gehen, diese abzureißen und in Brand zu setzen. Daraufhin eilten all diese Männer zum Stamm Banu Salim. Hazrat Malik sagte zu seinen beiden Gefährten: Wartet hier nicht auf mich, bis ich bei euch bin. Wartet hier auf mich, bis ich bei euch bin. Dann brachten sie von zu Hause brennende, trockene Palmzweige mit. Zwischen Maghrib und Isha erreichten sie dann die Masjid al-Zirar, setzten sie in Brand und rissen sie dem Erdboden gleich. Die Erbauer dieser Moschee waren zu diesem Zeitpunkt anwesend, flohen jedoch, nachdem der Brand in alle Richtungen ausgebrochen war. Als der heilige Prophet nach Medina kam, wollte er diesen Ort Hazrat Asim bin Adi geben, damit er ihn zu seinem Haus machte. Dieser jedoch entschuldigte sich und sagte, Allah habe bereits darüber herabgesandt, was er herabsenden wollte. Er sagte, dies ist ein solcher Ort. Ich möchte hier kein Haus bauen und brauche es auch nicht. Geben Sie es Sabit bin Akram. Er nämlich hat kein Haus. Der heilige Prophet übergab diesen Ort daraufhin Hazrat Sabit bin Akram. Ibn Ishaq hat auch die Namen der Heuchler genannt, die die Masjid al-Zirar gebaut hatten. Ihre Anzahl betrug 12. Dies ist ein leuchtendes Beispiel für die umfassende Barmherzigkeit, Großzügigkeit und Nachsicht des heiligen Propheten.
Auf jeden Schritt musste er sich den gefährlichen Verschwörungen der Heuchler stellen, die Leid, Schmerz und sogar Mordanschläge planten. Dabei wurden die Heuchler auf frischer Tat sogar ertappt. Doch der heilige Prophet verzieh ihnen stets, bei jeder Gelegenheit. Er bestrafte nur dort, wo der Staat und das System in Gefahr waren. Und auch dort wurde nur in dem Maße gehandelt, dass diese Gefahr beseitigt wurde. Ansonsten wurde keine strengen Strafen verhängt, obwohl es ihm gewährt wäre. Also Muslim beschreibt den Charakter der Heuchler und berichtet, dass Allah dem heiligen Propheten durch Offenbarung befahl, die Moschee in Quba abzureißen, welche die Heuchler gebaut hatten, um sich unter dem Vorwand des Gebets dort zu versammeln und heuchlerische Beratungen abzuhalten. Sie sollten angehalten werden, in den anderen Moscheen der Muslime zu beten. Doch trotz dieser großen Bosheit wurden sie keine körperlichen oder finanziellen Strafen unterzogen, obwohl ihre Machenschaften bekannt wurden. Ein weiterer Ausdruck der Liebe des heiligen Propheten sallam, zu Medina und den Ansar findet sich wie folgt. Nach einer Reise von ungefähr 2 Monaten kehrte der heilige Prophet nach Medina zurück. Sein Ausdruck der Liebe zu Medina und seinen Bewohnern zeigte sich, sobald er die Siedlung von Medina erblickte. Der heilige Prophet sagte: Hazi Dawatu, Haza Uhudun, Jabalan, Yubbuna, Yuhibbu. Das ist Daba, ein Name Medinas, der rein und ausgezeichnet bedeutet. Und das ist Uhud, der Berg, der uns liebt und wir lieben ihn. Dies bedeutet, dass er eine besondere Liebe zu jedem einzelnen Ort in Medina empfand. Ein weiterer Aspekt ist, dass in der Schlacht von Uhud, in dem er Uhud erwähnte, die Geschichten von Aufrichtigkeit und Treue, die die Gefährten mit ihrem Blut in der Schlacht von Uhud geschrieben hatten, niemals vergab. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sagte: Ich muss schnell nach Medina zurückkehren. Wer von euch schnell mit mir gehen möchte, soll sich daher beeilen. Dann fragte er auch: Soll ich euch nicht die besten Häuser der Ansar nennen? Die Sahaba sagten ihm: Gerne. Der heilige Prophet nannte folgende: die Häuser von Bani Najjar, dann die Häuser von Bani Abd al-Ashad, dann die Häuser von Bani Saida oder Bani Haris bin Khazraj. Er fügte hinzu: Und in allen Häusern der Ansar ist Güte. In einer Überlieferung berichtet der Erzähler, dass Hazrat Sa'ad bin Ubadah zu ihnen stieß, woraufhin Abu Sa'id sagte: Weißt du, dass der heilige Prophet die Vorzüge der Häuser der Ansar erwähnt und uns zuletzt genannt hat? Hazrat Sa'ad ging zum heiligen Propheten und sagte: O Prophet Allahs, Sie haben die Vorzüge der Häuser der Ansar erwähnt und uns zuletzt genannt. In der Tat war sein Name in der genannten Reihenfolge zuletzt genannt worden. Die Gefährten beachteten auch solche Details. Daraufhin entgegnete der heilige Prophet: Genügt es euch nicht, dass ihr zu den Guten gehört? Das sollte doch für euch genügen, dass ich euren Namen erwähnt habe und euch zu den Guten hinzugefügt habe. Wie bereits zu Beginn erwähnt, gab es 2 große Gruppen, die bei der Expedition von Tabuk zurückgeblieben waren. Die eine Gruppe bestand aus den Heuchlern, über die Allah sein Missfallen zum Ausdruck brachte. Die andere Gruppe bestand aus jenen, die in ihrem Glauben aufrichtig waren und am Dschihad teilnehmen wollten. Sie waren jedoch entweder so arm, dass sie trotz aller Bemühungen keine Mittel und Wege für die Teilnahme finden konnten, oder sie waren aufgrund einer Krankheit oder Behinderung verhindert. Und Allah hat ihren Entschuldigungen im Heiligen Koran in der Surah Tauba, Vers 91 und 92 stattgegeben. So heißt es in einer Überlieferung von Bukhari, wie das heilige Prophet bei seiner Rückreise von der Expedition von Tabuk, als er sich in Medina näherte, sagte: In Medina sind Menschen, die, wann immer ihr eine Reise unternommen habt oder ein Tal durchquert habt, stets an eurer Seite waren.
Daraufhin äußerten die Gefährten ihre Überraschung, fragten: O Prophet Allahs, sallam, Sie sind in Medina? Wie können Sie dann mit uns gewesen sein, während Sie in Medina blieben? Der heilige Prophet erklärte: Sie sind in Medina geblieben, weil eine Krankheit oder ein anderer Hinderungsgrund sie daran hinderte, sich uns anzuschließen. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet, als er von Tabuk zurückkam, Allah dankte und sagte: Alle Lobpreisungen gebühren Allah, der uns auf dieser Reise Lohn, Belohnung und Tugenden gewährt hat. Und diejenigen, die hinter uns geblieben sind, ebenfalls an diesem Lohn und dieser Belohnung teilhaben ließ. Aber wie sind diese Menschen, also Aisha fragte daraufhin: O Gesandter Allahs, Sie haben diese Strapazen und Entbehrungen der Reise ertragen und sind daher dieses Lohns und dieser Belohnung würdig geworden. Aber wie sind diese Menschen ohne solche Strapazen zu ertragen, im Lohn und Belohnung mit ihnen teilhaft geworden? Und wer sind diese Menschen, die daran teilhaben? Daraufhin sagte der heilige Prophet: In Medina gibt es einige Menschen, wir sind nirgendwo hingegangen und in kein Tal hinabgestiegen, ohne dass sie im Geiste mit uns waren. Eine Krankheit hat sie daran gehindert, mit uns auszuziehen. Wir sind ihre Mujahid und sie sind unsere Gefährten, die zu Hause geblieben sind. Ich schwöre bei dem, in dessen Hand meine Seele liegt, ihr Gebet ist wirkungsvoller gegen die Feinde als unsere Waffen. Die Gebete, die sie zu Hause gemacht haben, waren solche, die Allah erfüllt hat. Bei der Rückkehr von der Schlacht von Tabuk wird ein begeisterter Empfang durch die Bewohner Medinas überliefert. Es wird berichtet, dass bei der Rückkehr von der Ghazwat Tabuk die Menschen Medinas, Männer wie Frauen und Kinder, alle voller Liebe und Sehnsucht nach dem Anblick des heiligen Propheten, ungeduldig aus Medina herauskamen und sich bei dem Ort Saniyatul Wida versammelten. Dabei begannen sie, die Strophen zu rezitieren. Dalal Badrul Alayna min Saniyatil Wida. Wajabu Shukr Alayna Mada ilallahi. Das bedeutet, der Vollmond der 14. Nacht ist über uns von der Seite von Saniyatul Wida aufgegangen. Der Dank an Allah ist uns zur Pflicht geworden, solange jemand zu Allah ruft. Es wird berichtet, dass die Menschen Medinas den heiligen Propheten mit diesen von leidenschaftlicher Liebe erfüllten Strophen bei zwei Gelegenheiten empfingen. Einmal bei seiner Auswanderung von Mekka nach Medina und zum zweiten Mal, als er von Tabuk zurückkehrte und Medina betrat. Einige Hadith-Kommentatoren wie Allama ibn Hajar al-Asqalani, der Kommentator von Bukhari, sind der Ansicht, dass es durchaus möglich ist, dass die von der Aisha überlieferten Erzählung erwähnten Strophen mit der Rückkehr des heiligen Propheten von der Ghazwat Tabuk in Verbindung stehen, denn zu dieser Zeit wurde der heilige Prophet von Menschen und Kindern am Ort Saniyatul Wida empfangen, da dieser Ort traditionell für den Empfang derer genutzt wurde, die aus Syrien kamen. Als die Bewohner Medinas von der Rückkehr des heiligen Propheten von der Ghazwat Tabuk erfuhren, eilten sie voller Freude aus der Stadt. Sie eilten, um den heiligen Propheten an diesem Ort zu empfangen, wie es Said bin Yazid berichtet. Er sagt: Ich erinnere mich, dass ich mit anderen Kindern zu dieser Zeit nach Saniyatul Wida ging, um den heiligen Propheten zu empfangen. Als der heilige Prophet nämlich von der Schlacht von Tabuk zurückkehrte. Imam Baqi hat ebenfalls berichtet, dass Kinder den heiligen Propheten mit diesen Strophen empfingen, als dieser von der Schlacht von Tabuk nach Medina zurückkehrte. Jedenfalls, es ist gut möglich, dass diese Strophen zu beiden Gelegenheiten gesprochen wurden, wobei die Wahrscheinlichkeit, dass sie bei der Rückkehr von Tabuk rezitiert wurden, größer sind.
Denn bei der Rückkehr von Tabuk waren die Bewohner Medinas von überschwänglichen Gefühlen überwältigt, enthusiastisch vorgerückt, um den heiligen Propheten zu sehen und zu empfangen, wie berichtet wird. Diese Reise war derartig, dass die Heuchler zuvor Gerüchte verbreitet hatten, und als die frohe Botschaft von der sicheren Rückkehr des heiligen Propheten und der Gefährten eintraf, war es, als ob auf dürres Land Wasser fiele. Die Muslime von Medina, Kinder, Jung und alt, Frauen und Männer, kamen alle an diesem glücklichen Anlass heraus, um den heiligen Propheten zu empfangen. Jedenfalls ist es möglich, dass diese Strophen bei der Auswanderung von Mekka rezitiert wurden, und dieser Ausdruck der Liebe kann sich bei beiden Gelegenheiten manifestiert haben. Darüber braucht man nicht zu diskutieren. Fest steht jedoch, dass die Erkenntnis und die Tiefe der Liebe, die diese Muslime nach der Ankunft des heiligen Propheten in Medina erlangten, jedenfalls viel größer war als zur Zeit der Auswanderung. Inshallah gibt es noch weitere Ereignisse und Aspekte der Biografie, auf die ich inshallah nächstes Mal eingehen werde. Aus der Biografie. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.